Wo alle Straßen enden, hört unser Weg nicht auf. Wohin wir uns auch wenden, die Zeit nimmt ihren Lauf. Das Herz verbrannt, im Schmerz verbannt. So ziehen wir verloren durch das graue Niemandsland. Vielleicht geht von uns keiner mehr zurück ins Heimatland. Wir ziehen schon seit Wochen durch tiefen Dschungelwald. Durch Nest bis auf die Knochen, der Feind im Hinterhalt. Wo ist der Weg? Schlamm, wo man geht. Man kam Radmein, in Russland war es nicht so schlimm wie hier. Da hatten sie als Führer kein französchen Offizier. Seit fast zwei langen Jahren kämpfen wir für Leclerc. Und mussten früh erfahren, was heißt ein Legionär für Frankreichs Zier. Verrecken wir, denn in der alten Heimat wartet keiner mehr. ...